Was würdest du dir wünschen? Wir Menschen sind doch irgendwie komisch. In der eigenen Gruppe erkennen wir Unterschiede und Nuancen und Individualitäten, aber in der anderen Gruppe, da sind sie alle gleich. Und eine Person wird zum Vertreter für alle. Ich stehe heute nicht hier stellvertretend für alle Schwarzen, alle Schwulen und alle schwergewichtigen Menschen im ganzen deutschsprachigen Raum. Ich stehe nur hier und kann die Stimmen wiedergeben, mit denen ich in Kontakt bin. Bei Castingdirektoren, die jetzt zwar einem Trend folgen, dunkelhäutige besetzen, nicht dafür gerade stehen müssen, dass sie noch vor ein paar Jahren E-Mails verschickt haben, in denen es hieß, ja, du spielst zwar gut, aber du hast für die deutsche Medienlandschaft nun mal einfach die falsche Hautfarbe. Weil Schwule und Lesben in den Institutionen, die Nächstenliebe und Toleranz predigen, noch heute auf die Gnade einzelner Pfarrer und Gemeinden angewiesen sind, um heiraten zu dürfen oder im schlimmsten Falle sich überhaupt segnen zu lassen. Weil die sozialen Medien voll sind von Diät- und Abnehmratschlägen, aber nicht um der Gesundheit willen oder um des harmonievollen Umgangs mit sich und der Umwelt willen, sondern um möglichst schnell, möglichst viel abzunehmen. Denn uns wird noch immer suggeriert, schlank, gleich erfolgreich und vor allem glücklich. Wie wäre es wohl, wenn wir alle ein bisschen mehr aufeinander zugehen würden? Wenn wir aufhören würden, krampfhaft festzuhalten an unseren Vorstellungen, was eine Familie zu sein hat, oder Schönheitsidealen oder eingefahrenen Traditionen, ja, vielleicht ist es an der Zeit, neue Traditionen zu schaffen und die alten nicht zu verwerfen, aber neu zu definieren. Wir sind nun mal nicht alle gleich, wie der oberflächliche Slogan uns immer weiß machen möchte. Aber das ist doch der Punkt, weil die Vielfalt Qualität schafft und so eine Gesellschaft erst funktioniert. Wir sind mehr als nur Schokohaut, Schokostecher und Schokofresser. Und wir können uns alle unserer Gleichheit vereinen und dabei unsere Unterschiede feiern.